Animalisch, martialisch und auffällig. 3 Attribute, die das Adidas Battle Pack meiner Meinung nach ganz treffend beschreiben. Ich habe den Adidas F50 Adizero, das absolute Leichtgewicht der Kollektion, zur Verfügung gestellt vom Online-Shop cortexpower.de. Den Link zum Shop findet ihr unten in der Videobeschreibung. Wenn euch der Schuh gefällt, auf jeden Fall mal reinklicken. Aber jetzt erstmal viel Spaß mit unserem Unboxing. Definitiv mein Battle Pack Favorit. Der Schuh gefällt mir optisch aus der Kollektion am besten und klar, großer Vorteil, das extrem geringe Gewicht. Welcher Schuh im Battle Pack gefällt euch am besten? 11 Pro, Nitro Charge, Predator Instinct oder doch der F50 Adizero? Schreibt es unten in die Kommentare. Wenn ihr aktuell auf der Suche nach neuen Fußballschuhen seid, dann solltet ihr, wie eingangs erwähnt, definitiv mal in die Videobeschreibung schauen. Dort verlinken wir unseren Partnershop cortexpower.de. Die Jungs haben super Preise und auch die aktuellen WM-Schuhe stark reduziert. Klickt mal vorbei. Falls ihr euch den Predator Instinct gerne nochmal aus der Nähe ansehen würdet, dann schaut mal hier oben vorbei. Unser Unboxing seit ein paar Tagen online. Oder ihr sagt, ich habe genug von Fußballschuhen, ich möchte schöne Tore sehen, dann klickt hier unten rein. Die schönsten Amateurtore, Episode 4, eine Serie, die regelmäßig bei uns auf dem Kanal läuft und definitiv den Klick wert ist. Bleibt sauber, bleibt dran, bis dann. Ich bin raus in 5, 4, 3, 2, 1. Bye bye.